Marek, den kenn ich schon. Oh Gott. Schau dir mal diesen Säbel da. Zweihänder. Er schaut schon. Ich hab mich bloß umgeschaut. Zudem such ich einen Händler. Ich würde die Kiste nie aufmachen. Ängstlicher Sklave. Nicht schlagen, Herr. Was machst du hier? Ich dachte, ich mache meine Pause hier in dieser Hütte. Die wird sowieso von keinem mehr benutzt. Aber ich denke, ich gehe jetzt besser wieder an die Arbeit. Besser, du gehst weiter, sonst kriegen wir noch Ärger. Warum? Warum sollten wir Ärger kriegen, ha? Pass mal auf, Kumpel. Wieder eine Kiste. Gib das. Brauch ich. Ich suche einen Schmied oder so, einen Händler mit Waffen. Sanford. Was hast denn du im Angebot? Eine neue Lieferung? Leg sie zu den anderen. Du bist hier der Lagermeister? Eine blöde Frage, das siehst du doch. Zuckerschlecken ist das nicht, das sag ich dir. Wenn alles läuft, interessiert es keine Sau, was ich den ganzen Tag mache. Aber wehe, es fehlt was, dann drehen sie gleich alle durch. Fehlt denn noch was? Ich brauche 15 Weizensäcke vom Kornhof im Norden. Und zwar schnell. Was glaubst du, was hier los ist, wenn die anderen kein Brot mehr bekommen? Was? Weizen für den Lagermeister? Okay, kann ich holen. Was hältst du von deinem Anführer Marek? Marek ist ein Ork-Liebhaber. Schon im Krieg hat er mit ihnen zusammengearbeitet. Er steckt bis zum Hals im Arsch von Warrick, dem Anführer der Orks. Seine Führungsqualitäten lassen zu wünschen übrig. Jeder kocht hier seine eigene Suppe und hat Dreck am Stecken. Ich mag Marek nicht besonders. Ein selbstgerechtes Arschloch. Was fehlt dir sonst noch? Du wirst es nicht glauben, aber ich brauche noch fünf Milchfässer vom Viehhof im Westen. Ach was. Tja, ich sagte doch, der Job ist kein Zuckerschlecken. Okay, hol ich aa noch Milch. Sonst noch irgendwelche Bauchschmerzen? Ich denke, das war erstmal alles, was ich an Waren brauche. Ach, da bin ich ja beruhigt. Ja, pass auf, wir könnten ruhig die Sache machen, gell? Gibt Erfahrungspunkte. Das ist der Schmied, der Torek. Wenn du bei mir Waffen kaufen oder das Schmieden lernen willst, musst du dafür zahlen, Morra. Ja, ja, mir bekannt. 500 Gold. Nix gibt's. Du Betrüger, 500 Gold. Grüß Gott, bin der Neue. Alles klar? Für diesen dicken Ork Torek zu arbeiten, ist die reinste Schinderei. Torek, wer ist denn Torek? Erst mal Pause machen. Pause machen. Gibt keine Pause. Hab aa keine. Und ich such immer noch Pfeile. Beziehungsweise einen Händler, der Pfeile verkauft. Gibt's denn da mal, ha? Kommst du her? Assassine. Ja, eine Kiste, schön. Steht da Schmiere. Ich schau mal nach. Und da gibt's Waffenbündel. Noch mehr, schön. Befürchte, es gibt bald wieder eine Mordsschlägerei in Montera. Gibt eine Menge Orksöldner, gell? Und Orks. Na, pass auf, da war ich schon. Da hinten war ich auch. War das alles? Was gibt's da? Nix. Nix mehr. Ja, ich würd mal sagen, wir arbeiten langsam unsere Aufträge ab, ha? Jetzt haben wir ja einiges gekriegt. Jetzt müssen die allerdings nochmal zu den Orks schauen. Also nit zu de Orks, zu de Rebelle, mein ich. Pass mal uff, was hammer denn an Aufträge? Jetzt halt einmal dei Maul. Störst mich. Was war denn das? Goldschatulle. Die war, wo war die? Westtor von Montera. Im Norden hammer da. Westen. Da is sie. Ja, wieder ausseh. Schon, oder? Westtor. Da soll irgendwo so e Krempel rumliegen. Wo soll denn der liegen? Es ruckelt. Ja, bin mal start. Such lieber mal nach dem Krempel. Mach dich nützlich. Außer Schnapsbeeren find ich nix. Oh schön, lauter Viecher. Krieg ich fast wieder die Verlockung, die Viecher zu schlachten. Was gibt's denn eigentlich da auf dem Hof? Brauch Milch. Habt ihr Milch für mich? Ork-Söldner. Ein Sklave. Alle nit wichtige. Ork-Söldner. Elite-Söldner, um Gottes Willen. Befürchte, das wird einmal hart. Dennis, oh, der is wichtig. Dann werd ich mal mit dem Herrn plaudern. Lauf zurück. Was? Du bleibst da. Ist das dein Hof hier? Ich bin der Boss hier, falls du das meinst. Ich kümmere mich darum, dass der Viehhof seinen Dienst verrichtet. Ich suche Arbeit. Fein, da habe ich was für dich. Meine Männer sind scheinbar zu dämlich dazu. In letzter Zeit treibt sich ein Rudel streunender Wölfe hier herum. Nachts schleichen sie sich an den Hof heran und fressen uns die Tiere unterm Hintern weg. Ich werde dir einiges dafür bezahlen, wenn du dafür sorgst, dass sie verschwinden. Ich kümmere mich um die Wölfe. Eine Sache noch. Die Biester sind verdammt clever. Sie müssen sich irgendwo versteckt halten, solange es hell ist. Ich glaube kaum, dass du sie in freiem Gelände erwischen wirst. Könnte mir vorstellen, dass sie irgendwo in der Nähe von Montera eine Höhle haben. Es sind nur Wölfe. Ich werde sie schon finden. Hoffentlich. Kümmer dich besser um deinen Kram. Ach so. Hätte sein können, dass ich schon die Höhle war, gell? Aber scheinbar eine andere Wolfshöhle. Und wieder mal Wölfe, gell? Scheiße. Diese blöden Wölfe. Unten haben wir scheinbar noch Hütten, ha? Sollte ich mir anschauen. Wolfsblut. Kannst du nicht deine Artgenossen aufspüren? Durch deine Wolfsnase, ist nicht möglich. Find ich's leichter. Ork-Söldner. Wer hat denn Milch? Der Leon. Calvin. Ich frag mal den da. Die Arbeit hier auf dem Hof ist recht angenehm. Vor allem, wenn ich an die armen Schweine bei den Ausgrabungen denke. Du kommst doch nicht, um mich wieder in die Stadt zu schicken, oder? Vergiss es. Ich bleibe auf dem Hof hier. Ich such Milch, du Depp. Milchfass. Oh. Wie viel? Wie viel Milch brauch ich? Pass auf. Wie viel wollt der? Er hat gesagt, ich soll Milch holen, aber wie viel? Weizen. Milch. Ja, wie viel? Fünf Stück. Drei hab ich. Freunde, ich brauch Milch. Habt ihr noch was? Fünf Milchfässer, hat er gesagt. Und drei hab ich. Hammer's doch. Okay, perfekt. Das heißt, ich geh gleich wieder um. Nachdem ich da runnergeschaut hab. Da haben wir nämlich zwei so kaputte Hütten. Goblinbeere. Was san denn des für welche? Mason. Ah, scheinbar Rebellen, ha? Freunde. Bin ein Freund von euch. Du gehörst nicht zufälligerweise zu den Söldnern, oder? Wie bitte? Ja, wahrscheinlich nicht, sonst hättest du mich doch bestimmt schon getötet, oder? Wahrscheinlich. Wer bist du? Ich bin Mason. Ich bin Rebell. Ich hab mit meinen Leuten den Viehhof umzingelt. Wir warten nur noch auf das Zeichen, um loszuschlagen. Umzingelt? Wovon sprichst du? Wir Rebellen sind überall, musst du wissen. Auch wenn du uns nicht immer sehen kannst. Trotzdem beherrschen wir das ganze Tal hier. So, so. Was zum Geier hast du vor? Erstmal knöpfen wir uns das Vieh vor. Wart's nur ab, das wird ein Spaß. Welches Vieh willst du töten? Na, die fetten Kühe auf dem Viehhof. Wenn die Söldner nichts mehr zu beißen haben, werden sie sicher schnell aufgeben. Verstehe. Was, ich soll die Kühe schlachten, warum? Was ist mit den Schweinen? Die sind nicht so wichtig. Die geben ja keine Milch. Verstehe. Wer wird euch das Zeichen geben, um loszuschlagen? Wir haben einen Spitzel in Montera eingeschleust. Er wird uns benachrichtigen, wenn der Moment gekommen ist, Montera einzunehmen. Du hast eine Vollmeise, weißt du das? Wenn du glaubst, dass es eine leichte Sache ist, die Kühe zu töten, dann bist du schiefgewickelt. Die Mistkerle passen auf die Biester auf wie auf ihren Goldbeutel. Na ja, wir werden sehen. Wer ist euer Spitzel? Ich weiß doch gar nicht, ob ich dir vertrauen kann. Aber ich hab da eine Idee. Du hilfst uns bei der Sache mit den Kühen und ich sage dir, wie du Kontakt zu unserem Spitzel aufnimmst. Ja, so blöd is er gar net, wie ausschaut. Ich kümmere mich um die Kühe auf dem Viehhof. Was, wirklich? Das wäre fantastisch. Du wirst sehen. Die Söldner werden bald aufgeben, wenn die Rinder tot sind. Wir werden sehen. Oh Gott, ich soll Rinder töten. Macht bestimmt einen guten Eindruck. Schau mich da um. Eine Truhe. Und sonst? Die Hütte is scheinbar abgefackelt und die da schaut auch nimmer so frisch aus. Fleischwanze, her, du Vieh. Noch ne. Und die Herrschaften haben's scheinbar mitverbrannt, ha? Was is das da hinten? Ein Ripper, um Gottes Willen, was is denn das? Es ist zumindest keine Wildsau. Moment, mein Wolf, komm schon. Oh. Ein Ripper, scheinbar. Eine mutierte Wildsau. Moment, mein Pfeil. Ja, pass auf. Wo war meine Kiste? Die war da. Also Kleinigkeiten. Oh Gott, ich hab so viele Aufgaben. Ich soll Rinder töten, ich soll Milch bringen, ich soll Weizen holen. Hey, schau her. Da gibt's scheinbar Weizen. Super. Liegt doch genau auf dem Weg. Sklave, unwichtig. Ebenfalls Sklave. Eine Schlange. Ja, Schlange. Auch Erfahrungspunkte. Was hat er gesagt? 15 Kisten. Oder Säcke. Ruckelt. Schau mal an. Mach hier nicht noch mehr Ärger. Mach keinen Ärger. Ich bring bloß einen Proviant um. Moment. Stehst mir im Weg. Hab ich drei Stück. Geh weg. Bin der Lieferant. Fünf Stück. Ey, nur 10. Scheiße. Wo sind denn die alle? 10 Säcke. Gibt's da Weizen? Kein Weizen. Dafür Geruckel. Scheiße. Warum? Das Brot und eine gebe Rum. Ja, wo haben denn die ihre Weizen, ha? Brauchen nur 10 Stück. Da schau her. Gut, acht hab ich. Brauch noch mehr. Geh weg, du Vieh. Brauch dieses Ding da. Flammenbeere. Oh Gott, wo soll ich 15 Dinger herkriegen, ha? Gibt's da noch einen anderen Hof? Kann das sein? Ich hab acht Säcke gefunden. Aber nicht mehr.